keine Ahnung, theoretisch der Florian ist immer im Moped da, oder? Die bleibt da über Nacht. Ach so. Ja, du kannst im Auto schlafen, das ist ja kein Problem. Man darf gar nicht im Auto schlafen. Warum darf man nicht? Nein, das darf man nicht. Auto schlafen. Also was da nicht auf einem Campingplatz, so ein freier Platz darf man nicht. Ach Das so. ist gefährlich, weil man da rein tut. Geh mal weg nochmal. Also rein vom Gesetz her darf man das nicht. Also du kennst das Video? Natürlich. Ich glaube, dass man dann nicht versichert ist. Nein, wir werden schon unterbringen, wir müssen ein bisschen zusammenrufen. Jetzt ist die Betten nicht zusammengestellt. Ja, Ich brauche ein Video davon. Der Martin legt sich auf den Boden und zwei Leute können sich drauflegen. Zum Beispiel. Ja, Einmal die eine Motorradnummer dann nehmen. Warte mal, jetzt haben wir 4. 5, 6, 7, 8, 9. So, jetzt werfen wir irgendeinen Schlafanbruch rein. Das sicher. Ich schmeiß eine Socke von dir rein. Ja, das überlebt sie nicht. Ja, willst du das Lagerfeuer löschen? Zu halten. Das ist so gutes Holz.